Yo Leute, willkommen zu einem neuen Let's Play und heute zeige ich euch nur so ein paar Teams, sage ich mal. Also hier, ich weiß nicht so ganz wie das Spiel ist, aber das ist voll cool. Hier stehen halt die besten Spielern und so drauf. Hier ist zum Beispiel Iniesta, David Silva, Neymar, Kevin Inform. Ja, das heißt so Hero. Das sind Legenden, das sieht man ja. Ja, Ruhe. Ja, Robert Lewandowski. Ja, Hazard. Ibra. Neymar hier irgendwo. Leider hat er jetzt eine Glatze. Schade. War doch voll traurig, aber egal. Und heute Luis Figo. Neymar noch irgendwo mir. Ja, und heute will ich euch mal ein paar Teams zeigen. Habe ich noch gar nicht geguckt. Teams, die nur hier Chiellini und David Silva. Die sind gut. Pogba, Pjanic, Matthias, Lukas hat viel Pace, 83 Pace, Tschech. Oh, Typ ist gar nicht gut. Bis auf eine Legende. David, 89er und Tschech. Mal gucken. Oh, hier Ronaldo, Messi. Der Team ist richtig gut, finde ich. Hat auf jeden Fall neue Engform. Thiago Silva, Godin, oder? Der ist Godin, ne? Ja. Auf jeden Fall hier noch Jerome Boateng, Chiellini, Philipp Lahm, Iniesta, Kevin De Bruyne, Zlatan Ibrahimovic, Cristiano Ronaldo und Messi. Also Lionel Messi und ja, ich finde die Mannschaften zwar gut. Das zeige ich euch vor allem nur mit Legenden. Oh mein Gott. 3, 4, 5, 6 Belegt, die zusammen miteinander klarkommen. Oh, Torwart. Oh, Legende. Hier. Und dann noch Zanetti. Roberto. Und natürlich für mich den besten Abwehrspieler, Franz Beckenbauer. Ja, heute zeige ich euch mal hier jetzt auch ein paar Pack-Opening. Erstmal fangen wir mal mit Packs an, so Rare Bronze halt. Hier steht da, wie viel das Wert hat. Auf Xbox und auf PlayStation. Genau gleich. Ja. Bronze Pack. Ja, auch scheiße. Rare Silver Pack. Da kommen hoffentlich ein paar bessere. Ja. Sehen okay aus. Und dann das Silber Pack. Und hier noch ein Ingform drin. So, jetzt go Rare Gold Pack. Legende. Pires. Läuft. Ist gut. 2 Ingform. Also das ist gut. Hier ist Gold Pack. Daniel Alves. 85er aus Brasilien, Barca.
Liga BBVA. Stehen hatte mal Plus und so, weil das ist ja Inform. Deshalb Nasri. Und ich gehe mal hier kurz auf Barcelona drauf. Ich zeige dir die ganzen Spieler. Also ich mag sehr diesen Spieler. Auch nicht den mag ich auch, aber den am meisten. Den finde ich richtig gut. Auf 94, 33 defensiv, 62 für 87 Schuss und 92 Pace. Also Sprinten, also Tempo. Kommt her. Pelé, der beste Legende. Einzel für Pelé, 2-0, 3-0, 1, 5, 6, 1. Ne, man muss sich noch verbessern hier. Noch eine. Ganz schlechten. Oh, ohne Versuch. Ich gehe jetzt extra ganz nach unten, um das zu gucken. Oh, Sonic hat hier. Keine Ahnung, ich mache jetzt irgendwas. Position machen wir mal. Keine Ahnung. In Form. Where? Ich mach glaube ich Team of the Year. Wie ist es? Nein. Warte. Team of the Year? Mehr nicht. Position. Sturm. Hi. Hi. Team of the. Ja, habe ich ja gemacht. Seek for play. Ich sag Neymar, da kommen die raus. Egal. Ja, also das war wohl erfolgreich, finde ich. Und wen soll ich hier noch vergleichen? Robin spielt auf meiner Position. Rechter Mittelfeld. Shooting, Neymar. Oh, der ist ja 6 cm größer als jetzt war. Mach ich noch ganz kurz ein paar Pack Opening. Go Pack. Dann bekommen wir Visual Inform. Cool. Suarez. Oh, Matthäus. Und dann noch Gullit. Dann noch Gattuso. Alter. Ist doch voll cool. Und dann noch Reus dazu. Suarez. Oh, ich wünsche, das wird so echt. Ja. Pack war hier jetzt erfolgreich, sag ich mal. Diese Legende. Alter. Nur Legenden. Franz Beckenbauer. Wanderer. Ja, okay. Und bis nächstes Mal. Ciao.